Ja, herzlich willkommen, liebe Shisha-Freunde, zu meinem allerersten Video. Vielen, vielen Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Mein erstes Video möchte ich gerne meinem Setup widmen. Ich bin vor kurzem umgestiegen von einem klassischen Bau mit einem Steinkopf und einem Kamin auf ein Funnel. In meinem Fall ist es der Oblaco M Glazed Marble Purple. Muss man ein bisschen aufpassen mit der Reihenfolge. Den habe ich mir zugelegt vor 2 Wochen circa. Und den rauche ich ganz klassisch mit Alufolie, dem Sieb vom Kamin und ja, 3 Kohlen. Vorab muss ich sagen, ich bin sehr, sehr überrascht, positiv überrascht vom Ergebnis. Also ganz am Anfang war ich ein bisschen unsicher, aber nach dem zweiten, dritten Kopf ist man sehr schnell reingewachsen und ein super Setup. Also es macht mir richtig Spaß damit zu rauchen. Man kann sehr, sehr viele Tabaks damit rauchen. Das Aroma, der Geschmack von bestimmten Tabaks kommt so sogar viel mehr zur Geltung. Und ja, ich möchte euch gerne zeigen, wie ich den Kopf baue. Und deswegen schalten wir mal kurz um. So, da sind wir auch schon beim Kopfbau. Das hier ist der Oblaco M aus der Nähe. Wie ihr seht, sehr, sehr schön verarbeitet. Mir gefällt er sehr, sehr gut. So sieht er von innen aus. Wie ihr seht hier, schön verarbeitet, alles sehr, sehr fein. Mir gefallen die Farben sehr, sehr gut. Und ja, wollen wir uns doch mal in den Kopfbau begeben. Heute rauche ich einen Mix aus Must-Have-Tabak, auch ein russischer Tabak, passend zum Kopf, der auch von russischen Herstellern ist. Must-Have Lime, ein Zitronenmix, relativ stark, deswegen mixe ich den ein bisschen mit Somo Tasmania Lyptus. Ja, einfach Eukalyptus-Tabak von Somo, ein bisschen für die Frische, für den erdigen Geschmack. Und ja, wollen wir doch mal zum Kopfbau. Ich mache einen kleinen Cut. Wichtig ist, ich habe mich ein bisschen eingelesen und ich habe gehört, wenn ihr so starke Tabaks nutzt, ist es wichtig, dass ihr den Tabak, ja, man sagt so einen halben Zentimeter, 1, 2 Millimeter, irgendwie sowas, unter den Rand baut und dass ihr bei so starken Tabaks den dann nochmal ein bisschen festdrückt, weil je fluffiger der ist am Ende, desto stärker ist der auch. Der Must-Have Lime ist, finde ich, ein sehr, sehr starker Tabak, intensiver Tabak, deswegen drücke ich den ganz gut fest. Und ja, den Mix seht ihr hier auch ungefähr. Ja, ich würde sagen 60, 40, ja, 60 Lime, 60 Must-Have und 40 vom Eukalyptus. Ich drücke den jetzt nochmal hier fest. So, dann seht ihr, dass der dann schön knapp unterm Rand dann am Ende ist. Ja. Bei Bedarf könnt ihr natürlich, wenn ihr seht, dass am Ende ja, der Rand doch noch ein bisschen größer ist, als ihr wolltet, könnt ihr natürlich jederzeit Tabak nachlegen und dann nochmal nachdrücken. So sieht das Endergebnis dann vom Kopf aus. Ich zeige es euch nochmal vom Nahen. Ich mache die Seiten immer schön sauber, dann nochmal mit dem Tuch.
Und ja, wie ihr seht, hier habe ich überall so ja, knapp 1-2 Millimeter Platz gelassen. Kommen wir zur Alufolie. Da könnt ihr natürlich handelsübliche Alufolie nehmen. Ich habe aus dem Shisha-Shop ein bisschen ja, extra für Shisha ein bisschen festere Alufolie. Es gibt auch Zuschnitte. Da ist eurer ja, Auswahl keine Grenzen gesetzt. Wichtig ist, schön straff ziehen. So. Und dann mache ich persönlich immer 2 Reihen, einmal ganz außen am Kopf. So Freunde, da bin ich wieder. Wie ihr seht, die Kohlen sind drauf, das Chaos ist beseitigt. Wollen wir den ganzen Spaß mal rauchen? Wie ihr seht, es qualmt wie Holle. Ich bin sehr überzeugt, sehr lecker der Mix. Habe den heute auch das erste Mal probiert. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Haut gerne in die Kommentare Lob, Kritik, lasst einen Daumen da, ein Abo, würde ich mich auch gerne freuen. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal. Fürs nächste Video habe ich mir neue Must-Have-Sorten bestellt. Es war ein bisschen schwierig, die zu bekommen, aber ich bin gespannt, wenn sie da sind, wie die so schmecken. Vielen Dank und bis nächste Mal.